Guten Morgen, ihr lieben Feinschmecker. Unsere Götter ist immer unterwegs. Heute sind wir im Overländl, gerade neben dem kleinen Ballon. Und da, wenn ich es sage, ist die Natur erbracht. Da unten im Münstertal wartet auf uns ein exzellenter Koch mit einem ganz gelungenen Evernamen. Hinter den Bilderkasten sind die schönen Bilder von unserer Emmanuel Gambet. Da steht der Joey hinter dem Ton. Und unsere Lembeles, heute ist der Thierry Collin. So, jetzt weiß ich alles, Kamera. Jetzt können wir gehen miteinander. Hopp, komm, wir gehen. Aber da. Da bin ich angekommen. Da sind wir angekommen, siehst du die Kamera. Da sind noch zwei Koch, der Bobbe, der Nesti und der Fies heisst Nene, gell? Ja. Hast dann gelehrt im Krokodil, habe ich gehört. Ja, ich bin 3 Jahre im Krokodil geschafft. Da kannst du gut kochen, Samuel. Ja, 3 Minuten Rolls gelehrt. Oh, und Samuel, was machen wir noch ganz genau hier mit dem immer? Ja, da machen wir ein bisschen Honig. Wir machen die Drema, der Honiggrüß von der Kader. Ja, gibt's noch Honig ein bisschen? Ja, ja. Honig? Ja. Ja, ja. Sagen wir mal, die richtige jüngere Stehlampe, so etwas. Und er ist ein Kosmonaut, hat man meinen, der Nene. Warum machst du das hier dann? Ja, sie immer genau davon. Dann machst du nur, dann ich habe Angst, ich will nicht gestorben sein. Wenn ich natürlich aufschwelle wie ein Fußballball. Und was gibt's da dann, Samuel? Hast du ein bisschen? Man sieht keinen Honig da, ha? Nein, Da ist drunter, muss abgedeckt das sein, muss dann kommt die Maschine. Da ist ja der Honig. Ja, ja, ja. Siehst du, Kamera, da ist der Honig. Kann man das schon versuchen? Ja, ja, das ist Ja. ganz gut. Das ist Jede Flöch, das. Blumen. Ja. Ja. Und da gehen wir miteinander. Ha? Ja, ja. Kommst du denn? Komm, Zieh gehen. die um. Samuel, kochst du noch mal helfen, die Stehlampe wegmachen? Ja. Zieh die mal aus, da, ganz gemütlich. Aber Pals Hemd haben, gell? So, ja. So. Da will ich mal gehen, ich mach das da nicht. Ja. Da sind wir rangekommen, sitzen wir da unten. Ja. Oh, schön da, ha? Ja, Samuel, das ist dann Seewasser da hinten dran. ja, das ist Rotrit. Wie heißt das? Schießrotried? Ja. Ich habe gelungene Namen hier im Overland. Ja? Und das ist dann ein Lac artificiell, kann man sagen? Ja, ein Weiher, ja, voilà. Ein Weiher, ja. Ein Weiher. Ja. Und da fangen wir jetzt meinst du drin? Ja, es ist viel Forelle. Ja, das glaube ich nicht. Nein, nein. Wie klein, so kleine Spätzle? So klein und so groß, ja. Da bist du von Marseille? Nein, Samuel. so groß ist Sardinen. Aber wollen wir mal gehen miteinander? Ja, ja, hoppla. Gehst du auch mit, Kamera? Komm, mach da den Kescher drauf. Unsere Koch, der Nene, löst sich auf unserem Kopf. Da sind keine Forellen in dem grünen Barriwasser. Seine roten Zäpfel pfeift kein Grimmel. Das ist ja so wunderbar hier. Ja, mit den Berry hier. Samuel, das ist unsere Kamera, da hat noch gute Röhe. Ja, Ja, das ist ewig. Es ist nah. Dort oben kannst du die Schammer schauen. ja. Und wer hat lernen Fischen dort, Samuel? Nicht? Ja, der Papa auch alles. Der Papa hat alles gelernt. Alles. Kochen, Fischen mit den Immen. Hat er auch die Liebste gesucht? Nein, das habe ich allein gemacht.
siehst Kamera, unser Koch, er fängt ja nichts. Ich gehe jetzt ins Wasser und hol mit dem Kescher einen Fisch. Wenn ich dir sage, hopp, komm. In einem Blitz kommt der Forellenreiter. Aber das Wasser ist eiskalt. People stand in the darkness, afraid to step into the light. Some people need to help somebody with the edge of Hey Dede, das ist ein Atze. Forelle! Ja, hey, du bist ein guter Fischer. Wow. Ich bin tief gewesen. Hey, jo. Bald 10 Meter runter da. Schön, du. Hey, jo. Sei. Mal da, oder? Hast du gesehen, wie schön, Kamera? Kannst du mich heißen? Pamela Anderson. Ha? Tada, tada. Höher geht durch, durcheinander. Du, das ist ein schöner Platz hier. Schmeckst du die Natur hier? Ja. Die Donnerspätzle, du. Ah, ja, Das schön. sind Natter. Das ist ein schöner Koch, ha? Ja, das sind Donnerspätzle. Du sagst Donnerspitzel, ich sag Donnerzäpfle. Ja. Ja. André, schau. Das ist eine Surprise noch für Das tust du mir auch für kochen? Ja. Das ist so im schönen Lest hier, gell? Hoppla, schau. Das verstehe ich nicht, was wir da machen mit dem. Das machen wir heuer noch für Ach so, unsere ja. Russen. Ja, Ah, schau. ja, Problem, machst du nicht. Schmeckt's gut noch. Dann weißt du, ich bin ein Unterländer, ich verstehe nicht alles. Das Ja. Wir suchen ein paar Steinpilze, aber da ist alles so trocken in dem Wäldele. Trocken wie was? Wie Pilzen? Komm, Nene, sitz mal da unten. Da haben wir ein schönes Sitzbänkele. Ja. Geh mal da unten in der Natur. Hörst du ein bisschen den Wind hier in den Sonnenbaum? Da ist ein netter Platz da. Eine schöne Musik, he? Ja. Und dann bist du immer noch so glücklich in deiner Küche? Ja, ja. Wenn die Leute kommen und sagen, ja, alles ist gut gesehen und das ist wunderbar. Das ist dein größtes Plaisir. Ja, ja. Und wenn wir mit deinem größten Plaisir dann kochen gehen miteinander, wenn wir in die Küche gehen miteinander? Ja, jetzt gehen wir kochen. Wir können alles. Ball alles im Gerl. Da ist noch ein Tonnenzäpfle, machst du mal da rein. Geht's da nicht dann? Ja. Hopp. Dann noch ein bisschen die Luft schmeckt, da, wie es so gut schmeckt. Da, ha? Hallo, ich verlange. Ich sehe Kamera, was unsere Nene für schöne Küche hat. Ha? Das ist alles gemitzelt und gebitzelt. Ha? Ja, ja. Für gut schaffen musst du auch gute Kuchen haben. Ja, das ist wahr. Du hast ganz recht. Ja. Und sag mal, da ist deiner Fisch da, wie wir gefischt haben, im Schissrotrit. Schiss, ganz genau, Ja. ja. Hoppla, dann will was machst du mit an? Jetzt mache ich die Filet vom Fisch. Ein bisschen. Was ist gerade? Blit da, voilà. Das ist ja Reling. Ich glaube, du bist ein bisschen langsam mit. Ja, ich bin ein bisschen lahm, weißt du? Ich bin auch kein Overländer, ich bin ein Unterländer, verstehst du? Ah, ja. Da machen wir alles exakt, wir nehmen unsere Zeit. Aber es geht auch, verstehst Ja, mit dir kann ich nicht Geld du? gewinnen. Mit mir verliert er Geld. Ah, ist auch wieder gut, unsere Nene, er bringt mal wieder an nach da. Du. Dede, Ja. schau jetzt. Was ist Nene? Ich nehme meine Filet, Ja. ich mache auch die Pave drauf. Ich hole es auch So so. breit machst du? Ja, das ist ein netter. Das ist ja nicht Und stabil, drauf ja. Aha. mache ich kleine Incision. Ach so, ja. Ja. Das ist für Nora, wenn es mal auf der Planche für Sakura. Für Sakura, Ja. ja. Hey, Frau Kamera, schau, wenn noch eine Surprise für den Dede. Ja, ein paar Reling noch. Der Dede. Was? Nein, das mache ich nicht. Das muss ich alles putzen noch. Ja, ja. Nein, du. Da habe ich ja 3 Tage Arbeit, du. Dann habe ich mal wieder, das gefällt mir. Ich mache die kleine Panade mit der, Das, wie heißt die, der Nussa, das sind Haselnüsse. Haselnusser. Haselnüsse, ja. Ist gut. Chef,
Brunoise ist fertig. Ja, es ist Zeit. So, unsere Kriedler jetzt. Wie ein Siesle, weißt du? Warte, ich hole eine kleine Marise. Am Buttersport der Cornet, habe ich gesehen. Nehmen wir die Forelle und wir Ja. gehen sie geräuchern. Das geht ganz schnell. Jetzt mache ich es. Viererle, das ist ein schönes Viererle. Das kommt ein bisschen Räuch. Ah ja. Ah, der Rauch, da wird es ein bisschen mit dem Ja. Rauch. Machen wir unsere Forelle rein. Auf die Zeit. Nochmal aus die. Oh, kannst du gerade so drauf? Ja. Ah, so. Ist das, kannst du gehen. Kann man so im heißen Ofen. Die so leise 3 Minuten sind jetzt herum. Komm, Nene. Schau. Wow, ist das schön. Ja. So, von deiner Nachdam Ja. nehme ich gerade noch ein Blümchen. Blümchen, machst du in den Teller. Mach dir noch eins vor. Hast du noch Hoppla. eins? Prima. Didi, das ist schon der beste Moment von deiner Kochsendung. Ja, wie weißt denn du das? Ja, ich schaue die immer. Lösch auch in die Tele? Ja. Ah, das ist nett von dir. Die Teller sind wunderbar. Monsieur, Ja, und es schmeckt gut. accueillir de Binande. Merci vielmals. Merci. Der Teller, das ist nett. Hoppla, lass dich schmecken, Bö. Ah, vielmals merci, Chef. So, ein guter. Für deine Rezepte. Ein bisschen Kriegler mit. Ja. Das ist wie das schön ist, wenn man hier auf der Gabel. Der Kompromiss mit der Rehling und die Haselnuss. Ja, das ist prima. Ja. Du, Chef, will doch sagen, du bist eine richtige Kanone. Du hast das wunderbar gemacht. Ja. So, es gilt nicht, ja? Das Geld. Und immer trinken mit Moderation, gell? Ja. Didi, ich will dir ein großes Merci sagen. Vom Père des Vosges, die ganze Mannschaft, alle. Und Vielmals merci. Es ist normal, der sind auch gefitzte Leute und so lebe Leute hier. merci. So, Kamera, jetzt damit ich mit, gehen wir ganz hier auf in Paris. Hoppla, Otto, steckst Kamera. Komm, ich habe die Metto auf in Paris. Jetzt wieder eine ganz schöne Familie vorstellen. Hopp, komm, es geht an uns. Da höre ich etwas singen. Blöje. Notre confiance est dans ton nom très saint. Que ma bouche chante ta louange. Sois loué, Seigneur, pour ta grandeur. Sois loué pour tous tes bienfaits. Gloire à toi, Seigneur. Tu es vainqueur, ton amour inonde nos cœurs. Que ma bouche chante ta louange. Siehst du, Kamera, das ist dann der zweite Gast von unserer Kochsendung. Das ist Anna-Gaëlle Sangel. Vous faites chanter les enfants dans l'église. Ja, warum? Parce que ça fait partie de ma mission. Ja, was ist la mission? C'est quoi? Je suis coopératrice de la pastorale, donc je m'occupe des enfants dans la vallée de Münster au niveau du catéchisme pour l'Église catholique. C'est passionnant. Ah, j'adore ça. Et les jeunes filles, là, elles accrochent. Alors les filles, Est-ce qu'on peut dire que vous êtes une sorte de curé au féminin? ah, je crois qu'on ne peut pas le dire. Bon, alors maintenant, je crois qu'il y a un petit programme. On va voir votre mari là-haut dans les montagnes. Attention, Et vous avez le vélo aussi? bicyclette, on y va? Hop là, alors on y Allez, va. c'est Comme parti. ça. Au revoir les enfants. Au revoir les enfants.
Du hast auch dein Vélo? Hast du auch dein Vélo? Non, mais ça n'ira pas. hein. Warum nicht? C'est 2 roues, il faut 4 vraies roues pour monter au Chalerne. Tu veux que je te montre? Je Zeig mir t'emmène. mal, was hast du Viens mitgebracht. voir l'engin qu'il faut. Oh, Voilà. wow, Tu me fais confiance? Ah, je te fais confiance. Alors on total. y va. Problem C'est gehen, parti. ja. Tu vois? Les caméras. Le premier, c'est mon mari, c'est le baroudeur. Viens, comme, je te le présente. Zeig mir mal da. Bravo, du wunderbar. Hein? T'as vu ça? Tu schon mal deinen Mann vorstellen? Allez hop, je te présente. Bonjour Mann, Bastien, wie je te geht's présente Bastien? André. Du Samuel, du machst das nett. Hein? Bah Das oui. ist ja so große Pfiff. Il est tout neuf celui-là. Das ist ein Alpenkorn. Un Alp Allporn. Alphorn, ja. C'est compliqué à faire. Tu veux essayer? Bah, ich will Allez, hop. Nubi kann was machen. Männer geht's auch nicht. Kann ich auch nicht kriegen. Was ist das? Nein. Ah voilà. Oh, ich bin ganz Ah, rot. bah hein. voilà. Ah non, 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 c'est compliqué, toi, Bastien. C'est compliqué. C'est très difficile à jouer et là, moi, pour l'instant, j'apprends. Was meint Mann? Macht das gut? Kann er es ein bisschen? Der Anfang geht, aber Der Anfang geht. Es ist einfach schwer. Wie lange macht er das schon? ich spiele schon über 30 Jahre. 30 Jahre. Aber es ist schwer. Hein? Danach geht die Lunge. Ja, aber wir nehmen es an. Ne? Bienvenue. Wow, schön, du. Voilà. Das ist dann der Chalerne. C'est notre maison, voilà, Notre le maison. Chalerne. Ah, gefällt's On- du. Groß, es ist groß bei dir, ist große Fenster da. On a des très grandes fenêtres. Fenêtres, ja. Voilà, et oui, ça, c'est notre télé. La Ah, das ist première ici, chaîne, ja. la deuxième chaîne, la troisième chaîne. C'est là-bas que tu regardes le plus, la Et troisième. gell? naturellement, c'est là que je regarde à Goethe tous les dimanches. Und Samuel, Anna, tu hast dann alles geziert mit den 4 Böwen da. La décoration, on a tout fait nous-mêmes. Maison avec les enfants la plupart du temps, comme tu vois les pâtes à sel qui sont là, qui représentent la transhumance. T'as le sens du Détail, gell, Maïd? Ouais, comme tu le sais, hein, les petits détails font les grandes maisons. Das hättest du jetzt gesagt, hein? Prima. Und dann gehen Samuel ganz genau dann. Was kochen wir da miteinander? C'est quoi la recette? On est là aussi pour cuisiner, gell? Exactement, on va faire un gâteau de chèvre frais. On va aller chercher le fromage de Da chèvre gehen chez wir jetzt, Madame oder? Bessin. Denn wir haben ein Rendezvous mit der Frau. Wollen wir gehen miteinander? Gehen wir. C'est le- Hopp, dann gehen wir. On y On a va. mit Kamera auch mit. Hopp, komm mal Allez, mit. hop. Hopp, là, dann geht's gerade aus. Voilà. Was schmeckt Geist da, ne? Ist ça? Hein? On arrive. Kommen wir ran. Ça y est. On va chercher le Ja, fromage ja. de chèvre. On va l'appeler Myriam. On va appeler Myriam. Jawohl, Samuel. Attends, ist die Kamera? Regarde, elle est là-bas. Ah, Myriam. Ah, Myriam. Salut. Die sind einfach glänzig, die nette Ziegele. Auch normal, die rauskommen vom Lothringen. Oh je, rum, da kommen sie schon unsere Brüder mit einer großen Holzschö. Aber dieses Jahr sind die Geißen arisch viel, haben nix in der Brestle. Samuel, wir die sind im Februar geboren. Da, die Ja, Mädchen. an Februar Ja. ist er geboren, ja. Und dieses Jahr da, noch nicht viel Milch, hat er gerade gesagt. Ja, nicht viel. Angefangen haben wir, wenn es die Kleinen waren, haben sie viel mehr. Wir haben so à peu près 70 Liter Milch gehabt. Wenn alles gut geht. Ja, und jetzt sind wir noch 30 Liter. 30 Hotel. Liter, ja. Ja, das schmüßt, hein? Ja, was c'est ist du das? gars. La barbichette. c'est schon richtig Regarde, spinette Bock, hein? elle t'a reconnu. C'est la petite sœur. Elle t'a reconnu. Voilà. Das ist dort, ich bin der Bock, hein, wenn ich im Streit werde. Hopp, du gehen wir Käse holen. Allez, on va Hein, chercher Myriam, le komm fromage. noch. Ja, wir gehen. Bleib, komm ab.
Vous Allez, venez les filles, Oh, j'ai on pas y va. l'impression. Hoppla, guys. Allez les Das ist filles. gut gesagt. Hoppla, guys. Hein. Ah, Sag mal, voilà. das schmeckt gut, oh, hein? Schmeckt gut, Ja, hein? ja, wunderbar. Bon, maintenant, on va commander. Hein. Allez, Was hop. wird denn? Myriam, Tiersteak, s'il te plaît. Est-ce que Ah, voilà, wie super. schön. Nimm mal an, hein? Ah, bravo. Schön. hein. Super, regardez. Schön. Du kannst mal schon kochen jetzt. Was meinst Pour faire plaisir, jetzt gehen wir kochen. du? Du, es redet gut, Ouais. hein? Was meinst On sort hein, finalement. Hein. Au revoir, Myriam. Vielmals merci au für revoir. alles. Hein? Voilà, on vous présente nos enfants. Antoine, Martin. Thomas, Jules. Et Wie heißt es denn, dein Rose? elle s'appelle Giboulé. Giboulé heißt ja. Das Giboulé. ist nett. Und dann ist Hund, ist Resser, ist Hase, ist alles. On a des lapins aussi en Ja, ja. liberté. On a. Hop les garçons, on va cuisiner maintenant, vous venez? Hopp, wir kommen, Hop, Mädel. Hopla, Allez. Gamer. Je vous attends moi. Ja. Ich stelle gerne mal so draußen in der Natur. Das ist wunderbar schön. Sag mal, was ist denn unser Rezept ganz genau, Anna? On va faire une recette très simple, c'est Ja. un gâteau de chèvre monté à froid. Das ist leicht zu machen. Très facile, tout le monde, c'est à la portée de tout le monde. On peut faire ça par exemple en entrée pour le dimanche à midi. Vor am Pourquoi Sonntag. pas? Nach dem Götter, wenn man nach dem Gesundheim kann man das dann machen. Prima. Voilà. Hoppla, Geist, dann werden wir angefangen, Mädel. Alors, donc on prend les tomates, on Ja. enlève la spitzle et on les coupe en rondelles. In Rondellen. Comme ça. Et on fait des belles rondelles. Ja, das geht nicht, André. Warum? Qu'est-ce que tu nous fais là? C'est pas des rondelles, ça. Il Ah, faut couper plus large. Ah, Des rondelles comme des roues de camion. Regarde. ah, die Route Camion. Ich habe Ah. Ziegel und Papier Comme gemacht. ça. Parce Ah, que so. ça va pas, Regarde. ça, Donc, c'est- das tu nous geht fais un nicht dann. carpaccio là, ça va pas. Ja, ich weiß nicht alles, weißt du? Donc une fois que tu as tes belles rondelles comme ça, Ja. hein, qui sont prêtes, on les met dans le plat. Et à ce moment-là, Anna, elle va nous expliquer la suite des événements. Maintenant je t'explique comment on va faire l'appareil avec le fromage de chèvre. Hoppla, ja. On y D'accord, va. Mädel. Donc tu vois, il faut du fromage de chèvre frais, du pesto, Ja. de la crème fraîche liquide, du sel et juste du poivre. So, Kamera, jetzt mache ich den Dekoteur en Alsacien, gell? Dann haben wir hier Ziegele Käse, den Rahm und den Pesto. Hoppla, da ist Kamera zu dem Mädel. Jetzt geht's wieder. Kamera là, ici, comme ça. On y Voilà. va. Donc on y va. Premier. Gerade Juste einer comme Löffel. ça. Einer Löffel lang. Pas de trop. Sel. Voilà. Und das Elsässische, dann reden wir nicht so oft hier im Teperi Elsässisch. Vous parlez pas trop l'alsacien ici. Bah, nous, on vient de Strasbourg. Hein. Ach, sind Steckele rappelle, Bouillir. hein. Bist du Steckele On est Bouillir? des steaks à ouais. la bouillère. Hein. Ah ja. Ach so. Mon arrière-grand-père était chef cuisinier de l'Orient Express. Oh, das ist interessant. Im Zug, il a dû te raconter des belles histoires. Hein? Oui, dans le Ouais. train, ja, ouais, ouais. Ah, Ouais, das kommt Giboulé. auch. Giboulé, was wird das? Auch Hunger? Ah. So caméra, maintenant on va faire le montage. Donc on va utiliser les rondelles coupées Ja, comme die il le Rädel, faut. wie du gesagt hast, der Donc Mann. tu en mets deux au fond et après tu commences Mit einem avec Löffel. l'appareil. D'accord. Voilà. Das ist gut für die Ninträge so. Voilà. Voilà. Machst du wieder eine Tomate Une dann? deuxième rondelle. Wieder schon so, ja, wie ein Millefeuille, wie wir gesagt haben. Nicht? Das ist ganz einfach. Hein? Voilà. Das ist weiter wie ein Rädel. Hein? C'est tout simple. Das ist nett. Hein? Et voilà. Geschützt. Und ist fertig. Et voilà. Und jetzt können wir essen gehen Voilà, miteinander. maintenant on peut déguster. So, liebe Malone, jetzt können wir essen gehen miteinander an dem schönen Tisch hier mit dem Panorama hinten dran. Hein? Wollen wir gehen? Allez, So, ihr nette Leute, jetzt wollen wir eins trinken miteinander. Hein? Es gilt, la Es famille gilt. Saint-Gel. hein? Skilt. Es gilt. ce qui est- Und jetzt können wir essen, was du gemacht hast. Hein? Allez, On allez. peut manger ce que Allez, tu bon Alors, appétit. Hein. Un Götter, comme on dit. Götter. Un Götter, hein. Wie sagst du? Ein Götter? Un Goethe, bon Ouais. appétit. Un Götter. Prima. Das ist gut. Hein? Was meinst du, Chef? C'est très bon. Das ist gut, was du gemacht hast, C'est Frau. frais. Hein. Ah ouais. Und sag mal, was du aus der Plattform da hinten dran? Ah, le drapeau. Alors voilà, parlons-en. Donc moi j'ai mis ce drapeau ici parce qu'on est la dernière maison alsacienne habitée à l'année. Après, de l'autre côté, c'est les Vosges. Ah, okay, ja. Voilà, nos amis lorrains. Siehst du, Kamera, und sie sind jetzt leer, das soll heißen, ich gehe wieder. Vielmals merci für den schönen Moment. Merci à toi. Au revoir, Anna. Und morgen C'est un so plaisir wieder. de t'avoir. Gehst du mit mir runter? Écoute, Mit dem Vélo? je vais t'aider. Hein. Hop là, d'accord.
Ja, was machst du denn da mit meinem Velo, Samuel? So, André, t'as déjà eu un vélo volant? Non, nee, non, Non, nee. Bon, bah écoute, voilà, ça y est. Je te l'ai mis sur la nacelle Aha. et tu le récupéreras sur le parking. Prima. Wir sehen uns, ihr lieben Telekigler, ganz schnell wieder nächste Woche an derselben Zeit, aber nicht am selben Platz. Bis dahin, seid brav und Ramesses. Salut Wilder! Salut! Sveno, maison, Sveno, maison. Ce qu'il faut savoir. Samuel,